Ja, servus, grüß euch miteinander. Jetzt sind wir wieder da bei unserem 5. Cola-Mix-Test heute. Wolfi, wie schaut aus? Bist du fertig? Ja, Rainer, grüß dich. Wir fertig? Ja, fix und fertig, meine ich. Nein, mir geht's blendend. Also ich muss sagen, das ist so eine Spezikur, wenn man macht. Ja. Das ist einfach täglich ein. Du dann ist ja so ja, wie soll ich es denn benennen? Da ist dann, ja, mir fällt schon gar kein Wort nicht ein. Ich möchte fast sagen, ja, die Abhängigkeit, also dass man quasi die Gier Ja. auf diesen Test, die ist ein bisschen gemildert. Ja, ich glaube, du bist ja in so einem, ja, wie soll ich sagen, in so einer Gruppe jetzt drin, da wo man dann reingeht und dann steht man so nach und nach auf und du stehst dann auf und sagst, ich bin Wolfgang und ich bin speziabhängig. Ja, aber das sagt man eigentlich nicht im Internet, weil das ja dann jeder weiß. Ach so, ja, egal. Also mir geht es auf jeden Fall viel besser. Ich habe jetzt schon zwei, ich mache immer so einmal im Jahr, gehe ich mal zum Doktor und mache so einen Bluttest, gell, so einfach mal drüber schauen, ob alles in Ordnung ist. Und das habe ich jetzt schon zweimal verschoben, weil ich einfach mich nicht traue, weil ich bin mir sicher, der sagt, ich habe Diabetes. Ja, kann ich verstehen. Ich kenne da auch so Leute, die gehen lange nicht zum Doktor und später geht es ihnen dann oft nicht so gut, gell? Ja, so ist das. Aber deswegen ist manchmal einfach gescheiter, man geht nicht. Also das ist eigentlich immer so ein Rat, wenn es Ja. dir schlecht geht und du fühlst dich nicht gut, bleib lieber auch daheim, weil sonst wärst du auch noch diagnostiziert und das ist Ja. dann auch blöd. Genau, und ich weiß auch nicht, ich gehe halt einfach immer so, aber ist ja wurscht. Jetzt würde ich sagen, konzentrieren wir uns aufs Wesentliche. Ja, wir haben heute wieder 10 Sorten und heute ist ja so, Rainer, ich habe ja zu dir gesagt, wir müssen heute eine Folge machen, weil mir läuft der Spezi ab. Ja, das ist das. Ich wollte ja gar nicht, weil ich eigentlich gerade im Zug bin. Das ist jetzt ab heute vorbei. Ich fange also morgen wieder frisch an. Nein, Und ihr du habt- wärst jetzt erst einmal ein bisschen abhängig wieder, schätze ich. Ja, eins kann ich da sagen, ab morgen habt ihr ein neues Mitglied. Ich bin der Rainer und ich bin speziabhängig. Also, ich habe die schon angekündigt, weil ich habe gesagt, das ist jetzt sozusagen mein Programm für mich, damit ich rauskomme, dass ich andere nicht infiziere. Ah ja, okay, also dass praktisch die Spezi-Inzidenz steigt. Ja, genau. Und bei uns ist es ja auch her wie bei euch, Ja, weil bei uns wird wahrscheinlich mehr Sorten verkauft werden, vermutlich. das kann sein, ja. Und ich glaube einfach, weil du mehr trinkst. Weiß ich jetzt nicht, weil ich Ja. kann bei dir nicht reinschauen, weil du schickst mir auch immer laufen Fotos von irgendwelchen Spezies, aber ich denke, die sind aus dem Archiv, oder? Ja, auf alle Fälle. Schon, gell? Ja, ja. Das ist so, mit Lügen geht das auch meistens los, diese Sucht. ja, Und also noch mehr auf das hin, ich habe zu dir gesagt, die laufen halt ab jetzt, die Spezies, und jetzt haben wir ein Problem und deswegen haben wir heute mal 10 Spezies, die kurz vorm Ablaufdatum stehen, also keiner ist abgelaufen, aber sie daten ablaufen, wenn wir es nicht die nächsten Monate konsumieren. Und wer weiß, wann wir wieder zusammenkommen. genau. Und deswegen haben wir gesagt, machen wir es halt dann heute, weil, ja gut, wie gesagt, man kriegt das schon wieder weg. Und ich hoffe auch wirklich, dass ein paar gute Sorten dabei sind und ich bin gespannt drauf. Und ich habe auch einen Durst, wenn ich ehrlich bin. Ja, ich bin auch schon ganz austrocknet, ich bin gespannt, wann es kommen. Und für die Zuschauer muss ich noch sagen, also der Rainer zittert auch schon richtig. Also Ja. man erfiebert, weil das Ja. ist halt der Rückfall jetzt, gell? Das ist jetzt wirklich, weil wir so viel drüber reden, jetzt wird es Zeit, dass es kommen, gell? Ich werde echt unruhig. Ja, also ich beschreibe euch jetzt nicht. Ich würde sagen, wir fangen dann an, oder? Genau, fangen wir an. Gut, dann fange jetzt ich gleich einmal an mit dem ersten Rainer und ich bin gespannt, was uns heute erwartet, gell? Ja. Ich bin auf jeden Fall gespannt auf dein Gesicht. Ich schaue mir die Farbe an und ich muss sagen, er ist für mich sehr hell. Ich finde ihn fast ein bisschen orangig. Ja, schaut wirklich hell aus. Ich rieche mal rein. Er riecht auch orangig. Ich trinke mal. Probieren wir, ja. Mhm. Sagt jetzt noch nicht ganz so viel, das Nein. Also der ist super süß. Ja, Der ist geschmacklich. Nicht schlecht. nicht schlecht, heißt jetzt auch nicht gut. Ich finde ihn recht orangig. Der ist sehr mild. Der hat nicht extrem viel Kohlensäure. Der lässt sich ganz gut trinken. Du, der schmeckt mir. Der schmeckt ja. Probier ihn einmal. Jetzt fange ich einmal an, gell? Jetzt bin ich gespannt. Also farblich und ja, passt. Also ich probiere mal. Ja, ui. Der ist wirklich total mild. Der hat am Anfang noch so ein bisschen Kohlensäure und dann ist die eigentlich weniger. Sticht gar nicht mehr so vor. Wundert mich fast, dass du das durchgelassen, weil du bist ja bei der Kohlensäure doch ein bisschen kritischer wie ich. Ja, vielleicht liegt es an dem, dass ich vor ein paar Tagen einmal beim Chinesen war und habe da versehentlich auf ein Chili draufgebissen. Ach so. Dass ich mir irgendwie dass da irgendwas passiert ist bei mir. Ja, Dass ich jetzt auch Kohlensäure dass du Maulbrand hast. Malbrand habe, genau. Ja. Also ich finde, den kann man echt gut trinken. Ja, der schmeckt mir eigentlich auch, muss ich sagen. Er hat nur ein bisschen wenig Nachhall, finde ich. Also wenn ich ihn jetzt länger im Mund habe, es bleibt nicht so viel da. Aber er ist so mild zum Trinken.
Den finde ich geschmacklich auch gut. Er ist jetzt sehr süß. Ich denke, das ist einer von den süßeren. Er ist halt schon sehr zuckrig. Ja. Ich finde, das fällt einmal so ein bisschen das Runde. Er hat weniger Cola-Geschmack, finde ich, drin. Ja. Nicht so wie andere, da ist oft mehr Cola da. Der hat schon mehr Basis den Zucker. Nein, das stimmt schon. Aber er hat irgendwie einen ganz eigenen Geschmack. Und Ja. zwar hat der was drin, ich finde, der ist ein bisschen zimtig. Also ich muss halt jetzt einen Vergleich ziehen. Er erinnert mich ein bisschen an den Patronus, den wir mal gehabt haben. Unter Umständen ist es tatsächlich wieder mal eine Spezi, vielleicht sogar von einem Supermarkt oder so, oder aus einer Plastikflasche, könnte man sogar vorstellen. Er hat nicht so den Zisch. Ja, Also bei den Spezi-Freunden, die ja immer sagen, das ist ein Speso-Test, die Blackberry Band, Ja. wo ich eigentlich nicht weiß, warum Speso. Speso ist interessant. Also Da darf ich Neuschöpfung, da kommt man ja in Wikipedia rein, gell, mit sowas. Ja, stimmt, ja, genau, Ja, ist die vielleicht Frage, ob man deswegen. da rein will, aber man kann nicht genau. Also, irgendwie. ich habe eine Tendenz. Ja? Ich mag ja eigentlich nichts sagen, deswegen sage ich jetzt nicht genau was. Aber ich kann mir vorstellen, der kommt aus Nordrhein-Westfalen. Meinst du, hä? Hast du das Gefühl, das ist vielleicht. Nein, ich sag's dann nicht. Also, ich finde Ja. ihn gut, Wir aber haben- ich finde, das ist. Ja, ich weiß nicht, ob ich das sagen kann, aber so ein richtiger 100% Spezi ist das nicht. Nein, aber er ist genauso wie der Patronus. Genau, Haben aber wir er, auch gesagt. aber er schmeckt gut. Ja. Also aber ich wir muss haben- ihm mal Noten geben, oder? Ja, doch. Ich kann mir vorstellen, dass der aus Nordrhein-Westfalen kommt. Du gibst jetzt mal Noten. Ich gebe ihm. Tu mir schwer. Ich gebe ihm 7 Punkte. Das habe ich mir jetzt gedacht. Da war ich mir relativ sicher, dass du 7 gibst, weil mir ich nämlich gedacht habe, er kriegt 8. Und das habe ich mir nämlich gedacht. Ja. Und ich habe mir gedacht, gib ihm jetzt die 8, dann musst du ihm da 9 geben. Und 9 war dann zu viel. Wir denken einfach zu viel, Wolfi. Also ich gebe ihm 7, das Ja, passt. und ich gebe ihm 8. Und wie gesagt, ich glaube, er ist aus Nordrhein-Westfalen. Ich meine, ich hätte da schon mal sowas geschmeckt. Gut, Ja. dann bin ich gespannt, ob du recht hast. Sollst recht haben, gell? Ja, ich hoffe, dass ich recht habe. Ich möchte auch mal recht haben. Gut. Ich möchte genauso viel recht haben wie du, vor allem mit dem Dorfspezi. Gut, dann müssen wir mal schluckeln zwischendrin. Gurgeln, So, dann ist der zweite für die da, gell? dann nehme ich den zweiten. So, der ist ein bisschen dunkler. Nicht viel, aber ein bisschen schon. Ja, hast recht. Genau. Ist auf alle Fälle, jetzt wenn man da mal ein bisschen schwenkt. Ja, okay. Stimmt. Der riecht, finde ich jetzt beim Neiriechen viel nach Cola, oder? Ja, ich probiere ihn jetzt einfach einmal. Ja, du, der trinkt sich auch nicht verkehrt. Der hat jetzt auch nicht so viel Kohlensäure, aber er trinkt sich gut. Das ist jetzt gleich ein 3er-Schluck geworden, der ist gar nicht abgerissen. Ah, das heißt aber was Gutes, oder? Du, der, jetzt warte mal nochmal. Jetzt irgendwie nicht ganz weg, gell? Der ist auch, finde ich, recht süß. Vom Geschmack her? Ich finde den relativ ähnlich, sogar bei den von vorher. Mei, wer weiß, nachher kommt sogar der aus NRW. Oder es kommen beide aus NRW. Ja, was tue ich, wer ist ein NRW alles so dabei hast? Ich rieche jetzt einmal rein einmal Ja, riech und mal. finde, der schmeckt auf jeden Fall mehr nach Cola, vom Geruch und vom Geschmack nicht, oder wie? Ich weiß nicht, ich bin jetzt schon wieder so, ich mag gerade unglaublich gern trinken, weil ich Durst habe. So immer, ja? Ja, trink einmal du, aber ich finde den auch gut. Mir schmeckt der schon. Ah, der hat viel mehr Cola, definitiv. Ich habe einen Einzelschlucker gemacht, muss ich jetzt auch mal sagen. Ich bin immer der Einzelschlucker. Er hat dieses Zimtige nicht drin, was der andere hat. Weißt du, Also was ich meine? der hat jetzt für mich wieder so ein bisschen das ist so ein bisschen meine Karibik. Da wo ich finde, der hat viel Cola, ist mir aber irgendwie süß. Ich finde ihn jetzt nicht schlecht, aber auch nicht so ein Highlight. Aber Karibik, wenn das bei dir ist, dann ist das jetzt Hexen, so 5er. Und das wäre kein Fünfer, glaube ich. Oh, das ist aber bitter. Hm? Aber notenmäßig bist sowieso du drum. Da hat mir der erste besser geschmeckt. Ja, der erste hat mehr Charakter gehabt. Der hat auf alle Fälle was Besonderes drin gehabt. Das, wo ich nicht genau greifen kann. Ich hätte jetzt gesagt zimtig oder so. Das hat der nicht. Deswegen würde ich mir sagen, ist er ein bisschen langweiliger. Ja, Er hat auch nicht besonders viel Kohlensäure, gell? nein, gar nicht. Ja. Allerdings muss ich jetzt auch sagen, also ich finde ihn gar nicht schlecht. Also er trinkt sich schon gut irgendwie. Weiß nicht, Du schwankst, gell? ich gebe ihm einen Simmer. Oh, das ist viel. Ja, aber ich stehe da dazu, weil für einen Sechser finde ich ihn fast schade. Also ich gebe ihm 4. Oh ja, gut. Locken wir das mal ein, gell? 7 Ja. und 4. Der ist mir süß. Ja, aber sonst haben wir schon viele andere gehabt, gell? Irgendwie fällt mir da ein bisschen ein Kick. Aber ich muss jetzt einmal zwischendrin trinken. Wasser. Man kann ihn auf jeden Fall gut zum Heckenschneiden hernehmen. Nicht zum Rasenmähen. Ich wollte mal was anderes machen. Ja, man denkt, du tust so gern Rasenmähen. Ja schon, aber da ist ja bald nichts mehr da.
Ja gut, dann nimmst du ihn zum Heckenschneiden. Magst du meinen Schluck noch? Nein. Dann packe ich einmal den dritten. He? Ja, pack mal an. Oh, der meine wäre der zitroniger. Okay, wie ist denn die Farbe? Hä? Farbe, ja, ist hell. ein bisschen heller. Ich würde sogar Ui, sagen, heller. der hellste von Hand. Und Definitiv, ja. ja, der meine hat jetzt am meisten Zitrone drin vom Riechen. Da freue ich mich jetzt noch nicht drauf. Ja, jetzt sei nicht so. Du hast übrigens einen aus meiner Reihe genommen, gell? Naja, aber es ist ja trotzdem ein Dreier, gell? Also, bring mich da nicht raus. Nein, ich bring den nicht. Der hat mehr Kohlensäure wie die anderen, aber auch nicht viel mehr. Der hat so einen Grünstich irgendwie. Der ist sehr sauer, aber auch sehr süß. Sauer, muss ich den trinken? Ja, den kann man trinken. Der ist jetzt auch nicht schlecht. Schmeckt mir tatsächlich, weil er ein bisschen runder ist, trotz allem besser wie der vorige, weil der vorige war für mich ein bisschen zu viel Zuckerwasser. Aber probier du einmal, helf mir ein bisschen. gut. Heint ist schwierig, also Okay. Und man kann jetzt positiv sagen, er riecht sehr erfrischend. definitiv, ja, das Ja. ist schon so. Und wie gesagt, der ist halt, also der ist wirklich der hellste, wenn ich das mir anschaue. Und der hat irgendwie so, ich sag mal, so einen Ockergrünstich, finde ich. Weiß auch nicht. Irgendwie zieht es mir da auch wieder ein bisschen das Mai zusammen bei dem. Ich probiere ihn jetzt mal. Ja, probier bitte. Ja, Kohlensäure ist ein bisschen mehr drin. Ich finde ihn ein bisschen spritziger wie die anderen. Das gefällt mir eigentlich an dem. Aber ich finde ihn halt insgesamt ein bisschen sauer. Und mir mengen wir das zu sauer nicht so. Der hat aber jetzt auch wieder irgendwas drin. Ähnlich wie der erste, aber nicht so stark. Besser auf jeden Fall wie der zweite für mich. Ich trinke ihn jetzt nicht ungern, Ja. aber es wird jetzt nicht mehr rennen. Ja, aber wie du schon gesagt hast, der ist beides. Der ist süß und sauer. Ich finde es jetzt gar nicht einmal so störend, weil ich mag ja die Sauer nicht so und habe jetzt da eigentlich schon mit Schlimmem gerechnet. Nein, er ist nicht so sauer, wie wir schon auch gehabt haben. Das nicht. Aber halt definitiv auch nicht so rund und mild, wie wir halt schon gehabt haben. Ja. Was Ja. mir halt wieder gefällt, ist einfach, dass der wieder dieses drin hat. Ich weiß nicht, was ist das? Vanille, Zimt, irgend sowas. Da kommt so ein Schlenker, gell? Ja, und das macht ihn aber gut. Also ich sage jetzt einmal, weil er mir nicht ganz so gut schmeckt wie der erste und ich muss eine Noten geben, ich gebe ihm jetzt 6 Punkte. Okay. Weil ich ihn nicht schlecht finde, aber auch nicht super. Ja. Wobei das schon, 6 ist dann schon gut. Schreib's mal hin. Jetzt bin ich gespannt, was von dir kommen. Ja, also 7 kriegt er sicher von mir. Naja, mei. Da bleibt halt das mit dem Lambi ein bisschen, gell? Ja, er hat schon was. Ich gebe ihm jetzt einmal 7. Ich darf ihm vielleicht sogar 7 plus geben. Aber Ja. ich gebe ihm jetzt einmal 7. Ja, schauen wir mal. Dann Der bist muss ja noch du mal- schon wieder dran, Nochmal gell? neutralisieren schnell. Aber heute haut es wieder ganz schön rein. Von der Menge. Ja, das stimmt. Wobei ich bei den ersten noch ein bisschen mehr durchgehabt habe. Jetzt komme ich so ein bisschen in eine kleine Sättigung. Ja. Aber jetzt, wo man jetzt sagt, jetzt kann man sich vielleicht noch besser konzentrieren. Ja, genau. Weil Ja, jetzt gut, hat du er hast aber ja den kritischer. Zug gehabt, aber wie geht's dir eigentlich so? Wollte ich noch fragen. Bist du wieder drin? Habe ich dich nicht gebraucht, den Zug? Auf alle Fälle. Das freut mich. Das ist eine tolle Sache. Hast du gut gemacht. Farblich, hä? Farblich ist er dunkler. Dunkler, ja. Da würde ich mal sagen, ein bisschen ins Rötliche. Stimmt, bin ich auch bei dir. Sehe ich auch so. Geruchstechnisch. Naja. Da habe ich jetzt ihren Verdacht. Ja. Ja, weil ich habe mir ja wissen, ja, Hand zumindest was drin ist, haben wir es uns unten im Kühlschrank einmal angeschaut. Genau. Aber ich sag's dann, wenn ich dran bin. Kommt nichts Besonderes, oder? Ja, das ist ja. Da ist ja. Ich glaube, da ist gar keine Kohlensäure drin. Jetzt muss ich nochmal schnell probieren. Hey, Nein, ist wirklich. Ich glaube, ich habe noch nie einen Spezi getrunken mit so wenig Kohlensäure. obwohl er frisch aufgemacht ist. Ja, er ist recht süß. Also, der mit Kohlensäure war ja gar nicht so verkehrt. Jetzt lass mich mal schnell, was der so schmeckt. Ich bin da so erschüttert, wenn da keine Kohlensäure drin ist. Das ist ja wie ein Saft, Cola-Saft. Ja, recht süß einfach irgendwie für das. Wobei, ja, komm, probier du mal. Also, Ich ich, bin habe jetzt- vorher schon mal reingerochen und beim Riechen hätte jetzt ich schon mal als ersten Eindruck gesagt, das ist ein Supermarkt-Spezi und zwar eher einer von den billigen. Ja, Aber da, ich trinke jetzt mal. da hat es Kohlensäure nicht mehr geleitet, gell? Ja, viel deutlich. Ja, was ist denn das? Kalt nichts drin, Nein, gell? nein, das ist eine Cola mit irgendwas drin, ohne Kohlensäure und nur Zucker. Ja, voll teuf. Nein, also das ist. Brr. Ja. Ich glaube, da lasse ich das meiste drin. Ich tippe, das ist der Edeka Echt, aus der ja? Plastikflaschen. Keine Gut Ahnung, und günstig. den kenn Ich ich glaube, nicht. das ist der. Nicht, weil ich ihn schon mal probiert habe, aber ich habe die Vermutung, weil da passt ja gar nichts. Das irritiert mich so, weil der einfach keine Kohlensäure hat. Nein, das ist ja kein guter Spezi. Ja, Also, ja, aber das glaube ich ist allein schon das, weil da nichts drin ist. Das kannst du gar nicht vergleichen. Nein, Das ist ein Saft. nein, ja, oder gefärbtes Wasser. Ja. Nein, tut mir leid, der fällt
Weg bei mir, den mag ich auch gar nicht fertig trinken, der ist mir zu süß, da verbirge ich mir einen Magen. Ja, das ist ja komisch Quatsch. Und wenn du auch drin lässt, dann heißt das was. Ja, genau. Jetzt musst du die Noten geben, Du gell? musst Noten geben, ja. Ich bin mir sicher, ich weiß, was du gibst. Ich gebe ihm 2. Ich gebe ihm einen. Das habe ich mir jetzt fast gedacht. Okay. Ja, taugt mir nicht. So, dann Ja. spüle ich nochmal. Nein, so für schlechte Zeiten kann man schon haben. Also wenn gar nichts mehr geht, dann näher da an mit Zucker. Dann schauen wir mal. Dann nehme ich mal den 5. Und jetzt finde ich, haben wir mal das erste Mal von der Runden einen BC. Der ist auf alle Fälle dunkel. Ja, der schaut jetzt von der Farbe her. Ja. Vielleicht der dunkelste. Ich rieche mich rein, also riechen tut mir gar nicht viel. Ja. Kannst du noch mal nehmen, riech mal du. Ja, ich nehme das schon mal. Du hast gesagt, ich finde, das ist der dunkelste heute. Oder? Also geruchstechnisch ist wenig da. Okay. Naja, wenn du ein bisschen schüttelst. Oh, puh, Ja, was ist denn da los? boah, da verzirkt das mal. Ja, wirklich? Also das muss wieder einer sein, wo irgendwie ganz was Grapefruit oder Limette drin ist. Ja. Boah, der Au. schmeckt, also das ist jetzt so mein Eitinger. Aber Der- du hast gerade einen Einser hergeben. Wie willst du das jetzt nur unterbieten? Ja, also tut mir leid. Das ist jetzt ein Minus, oder? Das ist, ich trinke nicht weiter, der bleibt gleich weg. Ich will keinen zweiten Schluck, der ist kreislig. Okay, Ein Punkt, 1 Punkt. Also du bist jetzt schon durch. ich bin durch. Ja, jetzt warte mal, ich habe noch gar nicht einmal einen Schluck genommen. Aber vielleicht soll ich ihn einfach nicht trinken. Doch, dringen. Ja. Nimm einen großen. Jetzt warte mal. Viel Teufel. Oh ja, das ist einfach ein sauer Squash. Boah, Was ist denn da drin? ich muss ein Wasser trinken. Ja, der ist echt kreislig. Boah, viel Teufel. Ja, der kriegt auch einen Punkt von mir. Und das ist so, glaube ich, war die schnellste Runden Ja. von einem, also die, wenn wir beide noch einmal trinken. Ja, also der, Ich glaube, das war Ist der echt. insgesamt schlechteste. Ich glaube, der liegt noch hinterm Eitinger. ja, da In bin, meine ich jetzt Augen. da bin ich jetzt gespannt, ja, was das nachher für einer ist. Ich bin auch gespannt und ich habe einen Verdacht, dass ich den auch sogar schon mal getrunken habe, weil ich da 2 Flaschen gehabt habe, wenn es der ist. Aber ich sage ihn jetzt nicht, weil sonst Nein. haben wir wieder so viele Verdachtsfälle drin. Eben, ja. Nein, das passt Du, schon, ich gell? bin jetzt gespannt auf die zweite Runde. Es darf wieder ein bisschen besser werden. Definitiv, also verwöhnt sind wir jetzt gerade am Schluss nicht geworden, gell? Na, dann freue ich mich. Ja, ich mir auch, bis gleich. Servus. So, dann würde ich sagen, machen wir jetzt weiter. Jetzt kommt der 6. dran und deswegen haben wir uns jetzt ein bisschen erholen müssen von dem 5. Da Ja, haben wir beide beim Speim. Nein, aber wenn ich mir die Farbe schaue, dann habe ich ein bisschen Angst vor dem nächsten. Der nächste, der ist krass, weil das ist wahrscheinlich der hellste Spezie, den wir jemals Ja, getestet haben. muss ich auch sagen. Das ist eigentlich mehr ein, ja, Also die Farbe verdächtigt jetzt mich, weil da habe ich einfach okay, das weiß ich jetzt nicht. eine Ahnung, was das Gut. sein kann, aber du musst jetzt erst Kann einmal. ein dunkler Orangensaft sein. Ja, Wahnsinn. Ja, riecht auch. Oh, Der riecht nach nichts, gell? ja, warte mal. Ich hab jetzt habe ich in der ersten Nasen habe ich da schon irgendwie gemeint, das hätte irgendwie nach Gummibärle gerochen. Aber vielleicht habe ich mir einfach von da. Vielleicht bin ich vom 5. noch so geschädigt. Ja. Ich fange jetzt einmal an. Ja, was ist denn das? Was ist denn das für ein Gesicht? Ja, sag einmal. Da muss ich jetzt gleich nochmal, ich bin Du fassungslos. musst dann null vergeben, oder? Also ich beschreibe einen Renner, es ist ein Farbe ein bisschen abgeschossen, er schaut konsterniert. Ich weiß gar nicht, was das ist. Das ist doch keine Spezie. Das ist ja, das wäre mir jetzt so aus. Ja, ich bin sprachlos. Ja. Ich probiere jetzt nochmal, aber das ist nichts Gutes. Ich kann das gar nicht deuten. Ja, ich kann es jetzt gar nicht fassen, dass schon wieder so ein schlechter da ist. Soll ich auch mal probieren? Ja, wohl. Also rieche tue ich nichts von ihm. Ja, Farblich ist vielleicht kein Fehler. habe ich einen Verdacht, muss ich dazu sagen. Ah ja, okay. Ja, und geschmacklich auch. Also, das ist tatsächlich ein Spezi, den habe ich, glaube ich, vor 2 Monaten einmal getrunken und ich glaube, du auch, wenn ich es Ja. jetzt sage. Ich glaube, das ist der Adelholzner Cola Mix, da wo wir beide damals schon gesagt haben, Ah, der schaut schon aus wie Gespimm, Ja. also so orange, also hell okay, ja. und schmeckt eher wie ein Saft. Ja, Hat null mit dem Cola Mix ich gemeinsam. mag den auch gar nicht weiter trinken. Und ich nehme auch keinen Schluck mehr, weil der hat mir damals aus der Flasche gekühlt schon so kreislig geschmeckt. Ja, Wenn man 0 vergeben kann, da die 0 geben. ja, in dem Fall sind wir uns, glaube ich, einig, gehen wir einen Einser, oder? Ja, also ich es schon. ist ein Einser, auch bei mir. Ja. Also das war jetzt schon selten. Jetzt ja. habe ich 3 Einser in Folge vergeben, Rainer. 3 Einser. Gut. Das wird, glaube ich, meine schlechteste Runden ever bis jetzt. Aber ich habe heute, weißt, kannst du dich erinnern, ich habe gesagt, ich habe heute gar gutes Gefühl. Ja, das hast du gesagt, aber Ja.
kann die nicht dein Gefühl auch mit täuschen. Nein, weil ich habe eine Glaskugel und da schaue ich mir rein. Du hast das vorher schon Ich habe gewusst, das oder? vorher gewusst, ja. Naja, das ist das. Ich habe auch vorher gewusst, dass der nächste du jetzt probierst, gell? Ja, das hab sogar ich gewusst. Ja, genau. Das ist die Nummer 7. Die Nummer 7, er ist auf jeden Fall farblich deutlich dunkler, Ja, gell? wir sind jetzt wieder in einer Spezifarbe angelangt. Ja. Wobei ich auch sagen darf, der ist immer noch ein heller Spezi. Wir haben, er blubbert ein bisschen. Also das heißt, er hat eine Kohlensäure, zumindest ein wenig. Ein weniger. Er riecht auch nach Spezi, aber es könnte schon wieder ein bisschen säuerlich sein, finde ich. Ich probiere mal. Probier mal, häng mal rein, der Lädchen. Jetzt sind wir mal beim Spezi. Okay. Jetzt Gott sind wir sei zumindest einmal mit einem Niveau über dem Einser. Also ein Zweierer. Es wird jetzt auch kein Highlight, aber wir nähern uns einmal wieder der Kategorie Spezi oder Cola-Mix Okay. an. Ja. Wo ich sage, ja, das kann man durchgelassen. Und trotzdem muss ich sagen, ein bisschen industriemäßig für mich. Und ich gebe auch noch mehr eine Vermutung gleich ab, aber einen Schluck nehme ich noch. Industriemäßig, ja. Da haben wir ja ein paar Möglichkeiten. Also ich vermute, es ist sehr lange her, dass ich den getrunken habe, vielleicht 10 Jahre oder so. Ich habe ja gesagt, ich habe lange keinen Spezi getrunken. Es könnte der Schwipschwapp vielleicht sein, der ist vom Pepsi-Konzern, weil irgendwie, ich meine, ich habe den irgendwie, den Geschmack ein bisschen in Erinnerung, aber Okay. da verhaue ich mich wieder total. Probieren du einmal, Ja. ich muss mir noch ein Urteil bilden. Wenn das 10 Jahre her ist, dann ist ja das, war das dann noch die Dorffestel? Ja, so in der Zeit vielleicht noch. Warst du vor 10 Jahren schon noch in die Dorffestel? Nein. 10 Jahre? Ja, doch, da hat schon die letzten Male waren da noch. Warst du da noch? Da war ich noch, Da ja. warst du auch schon ein alter Hund. Ja, aber da habe ich noch verkauft, weil ich war da Bedienung und so. Du hast auf die Dorffestel Ja, ich habe auf Dorffeste bedient und ich So. war aber nicht erst, ich war die schnellste Bedienung, hätte ich gesagt. Das ja. habe ich ja noch nie gewusst, gell? Ja, und ich war gut. Du, da muss ich ein kleines Spezi Ja, drauf trinken wir nehmen. einen. Trinken wir einen. Ja, den schlürfe ich vielleicht weg. Ja, also auf jeden Fall wieder Spezi, hast recht. Aber jetzt auch keiner, wo man sagt, man muss ihn haben. Ja, ein bisschen lätschert irgendwie, Ein gell? bisschen lätschert auch wieder so, finde ich, das ist so ein Zuckerwasser halt auch. Und trotzdem, im Vergleich jetzt, wie gesagt, da erhebt er sich. Ja, aber den hast du vielleicht auch schon ausgeschenkt, ha? Nein, einen Schwipschwapp hat es bei uns nicht gegeben. Nicht? Bei uns, also wir haben tatsächlich immer den Karibik ausgeschenkt, weil wir haben ja immer das Freisinger Bier gehabt. Okay. Ja, ein bisschen fad ist ein markanten Dringer, was man jetzt vom 5. nicht hat sagen können. Also ich muss ihn bewerten, also er wird jetzt kein Highlight. Ich gebe ihm auch wieder solide 4 Punkte. Ja, 5. War klar. 5, ja. Hast du ihn gar nicht ausdrungen? Nein, muss nicht sein. Ja, passt schon. Genau. Dann sind wir jetzt beim 8. Okay. Ja, Muss ich wieder anpacken, ha? So, farblich, ja, der Song fast wie der Vorgänger. Also, die sind auch wieder nicht ganz so dunkel jetzt, gell? nein. Nein. Aber, Vielleicht sogar ein bisschen heller wie der vorige. naja. Der riecht schon wieder ein bisschen so schlecht. Ja, ich probiere ihn jetzt mal. Ja. Ja. Also, Also- die muss ich schütteln, damit der Kohlensäure kommt, Ja, oder? also den musst auch beim Dringer merkst du nichts. Das ist ja. Also heute haben wir echt was beieinander da. Also sagen wir mal so, wenn der 6er, der war das mit der wenig Kohlensäure, oder? Wenn der 0 Kohlensäure gehabt hat, auf einer Skala von 0 bis 100, dann hat der vielleicht 5. Ja? Okay, aber nicht Punkte, sondern Kohlensäure. Kohlensäure, ja. Aber so Genau. Geschmack ist was da, weil man gar nicht man sehen. hört ja nichts von dir. Geschmack. Das ist, in dem Moment, wenn keine Kohlensäure drin ist, tue ich mich total schwer. Überhaupt der, was zum Sagen, Ja, oder? weil der nicht vergleichbar ist. Das ist ja. Das Der ist gibt ja, nichts ab, oder? Das ist ein Saft wieder. Das ist ein Saft. Ein Cola-Mix-Saft. Also wenn ich einen Riesel reinhänge, dann rieche ich ein bisschen mehr Cola. Ich probiere ihn jetzt einmal. Ja, Säure drin und. Ah, der ist nur süß wieder. Aber ist nichts drin, gell? Nein, das ist wieder ein gefärbtes Wasser Ja. mit ein bisschen mehr Cola-Anteilen drin. Den lasse ich auch wieder drin. Brr, ja, sag mal, was haben wir denn hier heute? Wobei, jetzt sagen wir es, ich kann dir mal einen Zweier geben. Und du kennst mich, weil ich der Lambi bin. Ja. Ich muss aber, oder? Achso, bist du Nein, da? du bist Nein, da, ich bin du schon bist da, da, ja. du Nein. Also ich gebe ihm einen Zweier. Einser. Gut. Das wird einfach nicht mehr. Du hast bei mir. jetzt echt viel Einser gehabt, gell? Ja, es läuft nicht. Das ist bis jetzt schon mal der schwächste Test. Ja, aber tut mir leid, da ist nichts Gutes dabei. Furchtbar, ich habe jetzt echt vom 9. ein bisschen Angst. Ich muss ganz ehrlich sagen, ich darf jetzt schon fast nicht wissen, wovon er der nächste ist, aber der hat Kohlensäure. Ja, Und immerhin. Schauen wir mal, ob er noch was anderes zu sagen hat. probieren muss ich, Du gell? bist jetzt dran, ja.
So, also der hat Kohlensäure, das sieht man, da steigt da was aus, da ist oben noch so ein bisschen blub. Ja. Der hat Schuss dunkler wieder vorgegeben. Genau, von der Farbe kommen wir wieder langsam Richtung normale Spezikonsistenz. Er riecht auch ein bisschen fruchtig, orangig da ich sogar sagen. Ich probiere ihn einmal. Ja, sehr gut. Oh. Ah, das ist ein Gebräu. Sag einmal, Wolfi, was machen wir da heute? Da muss ich jetzt sagen, da ist jetzt viel Orange drin, definitiv, aber auch extrem viel Zucker. An Rund oder an Geschmack ist jetzt auch nicht viel, zu den anderen. Einen Schluck nehme ich noch. Ja. Naja, das ist nichts. Das ist eine Brause, oder? Aber das ist. Kennst du noch? Früher hat man so Brause gehabt in so einem Backerl und hat das aufgelöst und hat es im Wasser angerührt. Ja. Und so, wenn ich mir das jetzt mache mit einem kreisligen Mineralwasser, so schmeckt das ein bisschen. Vielleicht ist es wirklich ein Sinalco. Ach so. Also probiere mal. Ja, ich probiere es mal. Ich finde ihn nicht gut. Aber besser wie der letzte schon. Ja, auch schon irgendwie wieder recht süß, gell? Aber die optische Kohlensäure fällt jetzt gar nicht auf. Nein, überhaupt nicht. Und auch vom Geschmack her unrund. Ja, also das ist jetzt wieder so einer, den wenn man jetzt nicht unter Cola Mix verkaufen hat, dann kann man das durchgelassen aus was anderes. Aber auch nicht großartig vom Geschmack. Da ist mir zu viel Zucker, da ist mir zu wenig Braukunst drin. Das ist einfach ein durchgeschütteltes Mixgetränk, aber... Ja, ich weiß schon, was du meinst. Ich hau jetzt meine Punkte raus. 2. Okay, es ist ein sehr einfaches Getränk, da ich das jetzt mal so schildern. Es ist sehr einfach, kann der billiger Spezi sein, trinkt sie aber meiner Meinung nach deutlich besser wie das, was wir vorher jetzt da gehabt haben. Das schon. Ja. Aber er ist mir süß, das ist mein Kriterium. Ich mag einen Spezi gern, aber wenn er süß ist, ist auch okay, aber dort, wenn ich nur Zucker schmecke, das ist dann keine Kunst mehr, ein süßes Getränk zu machen, wenn ich nur noch Zucker reinschütte, weißt du? Ja, ich stelle ihn jetzt auch hin. Ich finde ihn nicht gut, absolut nicht. Aber also ein Dreier ist mindestens, ich schwank zwischen 3 und 4, weil er doch irgendwie irgendwas auch drin hat, was ich noch nicht so ganz deuten kann, was interessant ist. Das hat nichts mit einem Spezi oder mit einem Cola Mix da. Ich will jetzt nicht so sein, weil wir haben vorher so viel Schlechte gehabt und da ist er halt wirklich besser. Ich gebe ihm 4. Bist du gnädig. Ja. Aber das darf ja sein, gell? Ja. Jetzt kommt der letzte. Der letzte, den muss ich wieder anfangen. Ich würde sagen. Also der ist jetzt der dunkelste heute ever, gell? Den, wenn ich anschaue, das kann der Cola sein. Das stimmt. Also, der ist ja wirklich total dunkel. Der ist ja schon fast schwarz. Für mich ist der noch gut. Ja. Das war fair. Ja. Wie riecht der, hä? Ja, ich rieche halt eigentlich eine Cola. Ja, wahrscheinlich ist es Cola. Der rieche eigentlich nur Cola. Ja, also da zum optischen passen. Und optisch ist er wirklich schwarz. Jetzt schau, ich ziehe einfach mal an, gell? Ist ja meiner, gell? Zieh. Ja, also, wieder keine Kohlensäure drin. Oh Gott. Es ist also von dem her, wir haben wieder einen Saft. Ja, jetzt muss ich nochmal probieren. Ich glaube, dass wir Hände mit den ganzen Tests nicht einmal halbe die Flaschen, nicht einmal Flaschen jeder drunter haben. He? Ja, er ist süß, er ist sehr Cola-lastig, er ist aber nicht ganz so kreislig wie die anderen, finde ich. Er ist aber auch nicht gut. Aber er ist... er ist lätscher, lasch. Das ist so, da trinkst du einen Schluck und dann musst du schon nachdenken, wie er geschmeckt hat. Und dann probiere ich einmal, oder? Probieren einmal, ja. Jetzt weiß ich, was du meinst. Gell? Das ist sofort weg. Das ist, jetzt sage ich meinen ersten Eindruck ganz schnell, er ist schon weg, ja. Cola mit was Sauerem. Aber sonst ist es wieder nicht groß was. Wobei ich sagen muss, von den ganzen schlechten finde ich jetzt fast nur den besseren. Ich kann ihn aber jetzt, also da hat mir der vorige wieder besser geschmeckt. Da tue ich mir jetzt schwer, gell? Ja, das ist schwierig, ja. Nein, den kann ich auch nicht trinken, der ist mir zu schwer. Das ist, wenn du in der Cola ganz viele Limetten reinhaust. So kommt mir der vor. Wobei das jetzt gar nicht so rausschmeckt, das Limettige. Das kommt bei mir gar nicht so durch. Also auf jeden Fall schmeckt er mir nicht. Weißt du, wie man den vielleicht gut machen kann, wenn man einen Sprudel reinpressen darf? Ja, weil er hat eine Null Kohlensäure. Null. Das ist, wenn du vielleicht schon ab 2 Tagen offen im Kühlschrank stehen hättest gehabt. Ja, also ein Cola. Also ist für mich auch Saft. wieder kein Spezi. Ja, Definitiv kann kein Spezi sein. Oder
kann man nicht durchgelassene Spezi. Du musst sagen, was für Punkte du dem gibst. Ich würde sagen, der ist auf dem Niveau vom Vorgänger. Ich gebe ihm einen 4er. Ja. Ich gebe ihm wieder einen. Ja. Es ist, ich weiß nicht, ich muss da ehrlich bleiben zu mir. Ja. Da ist halt leider wirklich nicht wirklich was dabei. Ich bin gespannt, unsere zwei Besten, da waren wir uns ja auch einig, Ja. was da rauskommt. Und ansonsten wird das, glaube ich, eine Runden, wo wir nicht viel empfehlen werden. Nein, also ich glaube, dass das die schwächste Runden ever war. Gell? Ja, glaube ich auch. Ever sage ich nicht mehr, gell? Man sollte mal wieder Deutsch sprechen. Also ja. die schlechteste Runde jemals. Jemals, genau. Jemals. Ich bin gespannt auf die Auflösung. Ja, ich bin auch gespannt und das packen wir jetzt eh gleich an, gell? Genau, dann hören wir uns gleich wieder. Das gleich. Dann würde ich mal sagen, fangen wir mal an. Jetzt entsiegeln wir die Akten und dann klappe ich mal auf, was beim ersten rauskommt. Der Einser ist der Kondrauer Maxl. Ja, dann muss ich herzlichen Dank sagen an unsere liebe Waltraud. Weil die Waltraud ist extra für uns einmal nach Muldorf gefahren, Rainer. Und da hat es den mitgebracht. Im Globusmarkt gibt es den. Und das ist ein Spezi, der ist in einer Hartplastikflasche. Das weiß ich, das ist glaube ich sogar eine Literflaschen. Du, das war für mich der Beste an dem heiligen Ja, Tag. für mich genauso. Bei mir dann 8er gekriegt. Da freue ich mich drauf, wenn wir den danach noch fertig trinken. Ja, ist ja fast ein bisschen überraschend jetzt. Da Gell? bin ich jetzt auch überrascht. Ja, der Kontrauer, gell? Können wir jetzt nicht viel dazu sagen, aber das war der, wo uns Hand am besten geschmeckt hat. Habe ich mir auf jeden Fall täuscht, weil er gemeint hat, er kann aus NRW kommen. Der kommt nicht aus NRW, gell? Nein, also wenn er Kontrauer Maxl heißt, dann glaube ich, kommt er aus Bayern. Ja. Da die einmal davor ausgehen. Wobei ich glaube, er gesagt hat, beim zweiten, er kann aus NRW kommen. Bei denen zwei, glaube ich, war es. Jetzt schauen wir mal, was der zweite ist. So, der zweite ist, da muss ich da in die Richtung. Okay, der kommt auch nicht aus NRW. Der Breuzlo Cola Mix. Der Breizlo, da kann ich was dazu sagen, der ist ja nicht so weit weg von uns. Das ist ein super Bier, was die brauen. Das ist also eine gute Brauerei. Beim Cola Mix sind sie jetzt nicht ganz vorne dabei gewesen, zumindest bei mir. Du hast ja, glaube ich, noch. Über den Zimmer Du geben. hast den Zimmer gegeben. Ja, so schlecht war der, finde ich Ja, nicht. gut. Ja. War ich halt ein bisschen kritischer, gell? Ja, du bist halt der Lambi. Dann schauen wir mal, Dann was schauen wir weitergeht. mal einen Dreier an, was der ist. A Sinalco Cola Mix. Interessant. Aha, okay. Da habe ich ja woanders, glaube ich, mal vermutet. Der war bei mir nur ein Sechser. Das ist halt immer mit unserer Vermuterei. Also irgendwie sind wir dabei, die nicht glücklich. Nein, aber man macht es trotzdem irgendwie, Ja, gell? schon. Das ist wie ein Lottospiel. Man weiß ja genau, man gewinnt nicht, bei- dann tut es trotzdem. Bei dir waren es ziemlich, gell? Bei mir war es wieder 7, ja. Ja, Sinalco. Ja. Das ist auch eine Literflaschen. Ich glaube, den haben wir damals in Ergalding mitgenommen. Ja, habe ich jetzt so nicht auf dem Schirm gehabt. Ja, na, War gut. jetzt auch noch ein guter. Dann Okay. ist es abwärts gegangen. Und dann ist es aber gescheit abwärts gegangen. Der Vierer, der hat bei uns beide keinen Pokal mehr gewonnen. Der Erhardinger Cola Mix. Oh, Oh, ja, da muss ich sagen, da bin ich jetzt nicht glücklich, dass ich noch einen im Kühlschrank habe. ach so. Und ich glaube, du hast auch einen, weil da habe ich 3 mitgenommen. Du bringe das nächste Mal mit. Ja, kannst du einen Ausguss da, weil das soll man manchmal sowieso machen, dass man da sowas runterschüttet. Das soll ja gut für einen Ausguss Das sein. war aber nur gut, wenn er viel Kohlensäure drin hat, dass er die Verhärtungen auffrisst. Ich habe mir allerdings dann auch wieder gedacht, ich habe gemeint, der war von Edeka. Das ist nämlich sogar einer aus einer Glasflasche. Der Ja. Dinger, ja, den werden wir nicht weiterempfehlen. Dinge. Wobei, wenn ich mich an die Flaschen richtig erinnert, war der gar nicht einmal so kreislig. Das war, glaube ich, so eine dunkle Flasche mit so einem relativ dunkelbraun. modernen Emblem, gell? Ja, muss ich mir nochmal anschauen dann. Ja, aber das Etikett zählt dann auch nichts mehr, wenn der Spezi drin scheiße ist. Absolut. Und jetzt halt kommen wir zum Nummer 5. Das war ja der Ja, allerkreislichste. das war also wahrscheinlich das Schlimmste jemals. Ja, ich glaube schon. Jemals. Und jetzt machen wir auf und dann sehen wir. Oh. Und der Wolfi hat recht gehabt. Ja, die Gründenperle Cola Mix. Das ist wirklich ein kreisliger Spezi und ich habe doch noch gesagt zu dir, der schmeckt ein bisschen nach Grapefruit und das stimmt, weil ich habe mir das Etikett mal angeschaut, weil ich habe den auch selber schon mal probiert und da steht wirklich Grapefruit drauf. Und Ja. sowas tut man nicht in einen Spezi rein, liebe Damen und Herren. Das ist wohl wahr. Und das hat war da ja- drin echt nichts verloren. Und weißt du, was interessant ist? Der Eitinger hat auch Grapefruit drin. Also da hätten sie sich jetzt kein Beispiel nehmen müssen. Vielleicht sind die fusioniert, wir wissen es nicht. Ja genau, wahrscheinlich ist die Gründenperle jetzt im Eitinger drin. Ja, Ja, definitiv Sauber. ein Grund, das nicht zu kaufen. sehr überraschend, ja. Da bin ich jetzt gespannt, was jetzt noch kommt, weil es ist ja nicht wirklich berauschend weitergegangen. Nein, und deswegen muss ich jetzt aufklappen. Ja. Dann schauen wir mal, was da kommt. Die Gell? Nummer 6 sozusagen. Die Nummer 6. So.
Da haben wir jetzt auch wieder einen Treffer. Das ist der Adelholzner Cola Mix. Ja. Da muss man ja dazu sagen, da gibt es ja eine Light-Version und das ist aber tatsächlich die nicht Light-Version, sondern die mit Zucker. Das war ja die wo farblich total orange war, gell? Ja, also das war eigentlich von der Farbe her ein dunkler Orangensaft. Ja, also kreislig einfach. Ja, also da haben sie nichts Gescheites zusammen gemacht. Und wenn du sagst, da gibt es eine Light-Version, dann muss man sagen, also das, wenn du eine Light-Version noch trinkst, wow. Also ich glaube, sowas kannst du nehmen, wenn jemand zur Darmspiegelung muss, dass der praktisch sowas trinkt, damit er sich schnell entleert. Ja, aber da speibt er gleichzeitig auch noch. Ja, schon. Also, ja, war auch ein Negativ-Highlight. Dann gehen wir mal Ja. zum nächsten. Der Neuli Cola Mix vom Müllerbräu in Neuötting. Der ist bei mir wieder ein bisschen aufgegangen, auf 5. Bei mir auf 4 war auf jeden Fall dann von der zweiten Runde bei mir der Beste. Ja. Ist eine Glasflaschen, das weiß ich. Und ja, mehr kann man nicht dazu Ja, sagen. das ist halt wieder so ein Spezi, wo man sagt, wenn man im Garten mal Pflaster verlegt oder so, dann kann man den trinken, gell? Ja, oder auch dann Ja. nicht kaufen. Ja, schon. Ja, der 8. ist der gut und günstig Cola Mix vom Edeka. Und da freut es mich jetzt, dass ich am Edeka nur einen Punkt gegeben habe, weil der war halt einfach wirklich ein reines Zuckerwasser, gell? Ja, dem habe ich also einen Gnadenzweier gegeben. Hast du da irgendwie Beziehungen? Hast du Nein. Angst, dass du keine Punkte mehr kriegst oder keine... Beim Edeka, Ja. da kaufe ich sowieso nicht mehr ein, aus gewissen Gründen, die ich jetzt hier nicht nennen will. Das ist ich sage jetzt bloß, das ist seit 1,5 Jahren. Aber mehr möchte ich jetzt da nicht sagen. Ja, ich weiß, was du meinst, aber ich kann es verstehen. Ja. Und auch diesen Spezi wegen dem muss man auch nicht rein. Genau, nein, Weil die das war braucht's ja auch nicht holen. kein Spezi. Definitiv, ja. Viel Teufel. Die Nummer 9 war der Schwipschwapp Cola Mix. Gut. Ja. Also, ich weiß nicht, ich glaube, das passt dann auch nicht mit meiner Vermutung zusammen, weil ich glaube, das habe ich woanders gesagt, oder? ja. Ich habe da einmal irgendwo gemeint, das kann das sein. Ich kann nicht mehr denken, wo viel der Zucker zerpappt mir das Hirn so dermaßen. Ja, mag sein, ich habe Was 2 machen wir Punkte überhaupt gegeben. da? Ja, ich frage mich auch, weil heute haben wir ja Scheißrunden. Ja, also, weißt du, das ist schon schlimm, was wir da machen. Eigentlich, jetzt haben wir wieder so eine Scheißqualität und haben aber so viel Zucker intus, das ist echt verschenkt, wenn jetzt. Das ist ein bisschen verschenkt, ja. Ich hoffe, dass nächstes Mal besser wird, aber es kann nur besser werden nach dieser Runde. Vielleicht sollten wir ein bisschen Radl fahren, jetzt, dass wir den Zucker Ja, runterkriegen. wir haben ja wenigstens vorher schon Tischtennis gespielt. Ja, dann werden wir nochmal spielen. Also ich mache jetzt die letzte auf und Ja. das ist der Bergfrisch Cola Mix aus Allgäuer Alpenwasser Oberstaufen. Naja, da muss ich sagen, hoffentlich liegt es nicht am Wasser von die Allgäuer, aber bei mir war es ein Punkt. Das ist ein Fenneberg-Spezi. Okay, dem habe ich 4 gegeben, das war ja der dunkle, der Cola-Saft. Ja, aber Muss das man ist dazu eigentlich sagen. Bergfrisch Cola dann, weil Mix war da nicht viel. Ja, ja, also wie gesagt, war jetzt überhaupt nichts Berauschendes. Nein. Ja, Also- beim Fertigutieren oder so, da runtergehe. Also man merkt schon, du hast da echt Gedanken gemacht, was du Neues machst. Zum Rasenmähen brauchst du keinen Korn, oder? Nein, Rasenmähen, das ist halt nicht so. Hat ein bisschen gering, wobei dann kann man auch nicht fertigutieren, aber ist ja wurscht. Auf jeden Fall sind das so Spezi, die man dann runterlässt. Ja. Heute haben wir im Grunde dann wirklich nur 2 gute. Den ersten, den Kontrauer und einen Sinalco, gell? Und einen Ja, Breizloh vielleicht bei dir noch, gell? also was halt auffällig war, wir haben halt so viel Spezien, also Cola-Mix-Getränke gehabt, die halt einfach zwischen 0 und absolut wenig Kohlensäure gehabt haben. Ja, das stimmt. Und halt auch sehr viel aus Supermärkte Ja. waren dabei und ich bin froh, dass es weiter sind. Danke, dass du mir geholfen hast, dass sie wegkommen. Also das ist ja schon fast, also dass ich sage, für das die abhängig machen wieder, Ja. ist eigentlich schon mies. Ich glaube, wir trinken jetzt dann einen richtig guten noch. He? Das können wir machen, ein bisschen eine Pause brauchen wir. Aber du Wolfi, ich habe dir gern geholfen, du bist halt einfach mein Ranzinger Bruder Eben, und von dem her, da hilft man sich. wir gehen halt miteinander dann in die Diätkur. Ja, genau. Ja, dann da ich sagen, bis zum nächsten Mal. Dankeschön fürs Zuhören. Ja, ich hoffe, für euch war es auch wieder sehr amüsant. Wir werden uns jetzt ein bisschen erholen, weil es Ja. halt einfach wirklich kreislig war. Ich Heute. glaube, ich brauche jetzt auch Essiggurken oder sowas. Ja, was der man mir nicht für euch, ich hoffe, ihr werdet das wirklich anerkennen. Ja, und spendet uns mal was, weil es ist leider immer noch nichts eingegangen auf unserem PayPal-Konto. Ja, Und ich darf mich echt freuen, weil ja, ich weiß langsam nicht mehr, wo es geht nicht mehr so für die ganzen Spezi, die ich besorge. ja, da habt ihr recht, genau. Du fährst mittlerweile sogar nach NRW. Ja, dass ich das Zeug herbringe. Ich meine, so eine Fahrt nach NRW, gell, die kostet halt auch Geld. Da musst du meinen Tank voll machen und wenn es keine Preisbremse gibt
und ab 2 Euro die Preisbremse erst kommt, da wärst du arm. Absolut, ja. Nein, also von dem her, ich meine, es muss ja nicht viel sein. Ich meine, man kann ja auch mal sagen, bloß ein 100er oder so. Ja, genau, das dauert auch mehr gelangen, weißt du. Ja. Aber, oder 200. Ja, also es muss ja nicht immer der Tausender sein, der da gleich rüberfliegt von einer Person. Nein, da hast du schon recht. Ja. Also war auf jeden Fall nett, wenn einmal was kommt. Ansonsten, da ich sagen, macht es gut und kauft euch einen guten Spezi. Ja, genau, einen anderen als den, wo wir heute getestet haben. Definitiv. Pfiat euch. Für euch, servus.